Die Leiter blieb noch unter Feigenbaume steh'n, doch er ist gelb und schon längst leer gegessen. Von Schnäbeln und von Mündern, wem's zuerst geglückt? Wird in der nächste Sommer grün und reich beladen seh'n, gut kommt der Friede unterdessen. Mag es ein anderer sein, der hier die Feigen pflügt? Wir wären dann in kältere Breiten heimgegangen, da wichst kein Feigenbaum, aber der Wein. Weil dort der Schnee werden wir umso frischer sein, und gern im wiederbefreiten Winter wohnen. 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 Ich bin wiederbefreiten Winter. Vielen Dank.